Willkommen zurück da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays und wir dürfen uns das mal das Grafik anschauen. Wie gesagt, bei der letzten Aufnahme ist mir der Ton nicht, oder hat der Ton nicht funktioniert, und machen wir jetzt das Ganze da nochmal. Also, sammle alles auf einen Haufen im roten Kreis. Also da haben wir den roten Kreis und dann darf da unsere Windfähigkeit, die wir frisch bekommen haben, da mal ausprobieren. Die Leute ein bisschen nerven im Kabine. Und aus dem Sessel rausreißen natürlich dann auch. So. Und alles in Brand setzen. So. Das wäre auch wieder eine ganz kurze Folge gewesen. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.